Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Komm. Essen. Großen Hunger. Musst du das. Guckst du mal in dein Inventar. Jetzt. Dann musst du es mit der rechten Hand essen. Hey, Grünkopf, warte. Warte, Grünkopf. Warte doch. Grünkopf, warte. Du darfst nicht rennen. Grünkopf, du darfst in der Stadt nicht rennen. Ja, du elender Bastard. Ich will ein großes Pferd. Ja, kriegst du, kriegst du. Das stinkt. Howdy. Howdy, Oh. Partner. Ich gefährde hier, nicht wahr? Ah, piss die Wand an. Oh, tut mir leid, tut mir leid. Der Herr! Der Herr! Tut mir leid, tut mir leid. Da war eine Pflege. Piss die Wand an, mein Hut. Scheiße, nur weil alle Fliege ist, müssen sie nicht gleich an den Kragen gehen. Da war eine Pflege, da war eine riesige Pflege. Aber wo? Wohin geht's? Komm, Wohin? führet mich nach Valentine. Grünkopf. Nach Valentine? Valentine. Ah, Die Engländer würden jetzt sagen: "Okay, let's go." Nein, ich sage go, go. Alles gut, alles gut. Wir haben Zeit, wir haben alle Zeit der Welt, weißt du. Weißt du, Grünkopf, als ich mal jung war, war ich so dumm wie du, so stark und dumm wie du. Ich hatte 11 Frauen, weißt Wo du. kaufe ich mir denn einen Sattel, yo? Was bist du, ein Sattel, Dummkopf? Ich brauche einen Sattel. Und ich brauche Taschen an meinem Pferd. Wir brauchen Gold, wir brauchen Gold, sehr viel Gold, okay? Gold ist das Wahre. Wir gehen zuerst Valentine, ich muss in die Kirche. So, Ich gehe go, dreimal go. am Tag in die Kirche, solltest du auch machen, Junge. Du musst mein schlechtes Karma bereinigen, verstehen Sie? Ja, piss die Wand an. Du bist noch zu jung, um das zu verstehen. Ich bin immer noch verwirrt. Ich wäre fast ertrunken, sagst du. Ja, Und du hast mich gerettet. Ich hab dir das Leben gerettet. Du sollst mir dankbar sein. Ich weiß nicht, ob ich dir glauben soll. Du schuldest mir ewige Loyalität. Ich hab dich Na gut. erschaffen. Ich bin dein Vater. Vielleicht. Ich hatte 11 Frauen, ich weiß nicht. Ich kämpfe gegen Bären, gegen Bären. Verdammt, konntest du dir kein eigenes Pferd kaufen? Ich will mir das Geld aufsparen. Ich hab Pläne, weißt du, im Gegensatz zu dir. Ich habe auch große Pläne. Was hast denn du schon für Pläne, Mann? Guck dich Ich will mal ein ganzes Reh aufessen. Das war ein anständiger Plan. Guter Junge. Aber auf eigener Faust, alleine aufessen. Nachdem ich es gejagt habe. Ich habe ein Telegramm bekommen. Ich lese es dir mal vor. Lieber Leslie James, es sind ein paar Jahre vergangen, als wir uns das letzte Mal gesehen haben. Ich muss dazu sagen und erwähnen, ich war lange weg, ich war lange fort, ich hatte einen steinigen Weg hinter mir. Und nun bin ich am Ziel angekommen. Lieber Vater, ich bin's. Dein fünfter Sohn. Du hast mich immer gehasst, ich hasse dich auch zurück, das ist okay. Aber falls ich mal nach Antworten suche, dann komm zu mir und frag mich. Ich hab keine Ahnung, was dieser kleine Bastard mit diesem Brief meint, aber keine Ahnung, vielleicht sollte ich Oh, ich hab Gänsehaut. Wie dem auch sei, ich hab wieder Hunger. Ah, beste Wörter, weißt du, Grünkopf, hab die Landschaft vermisst. Willst du auch was? Nein, alles gut. Ich Ich hab hätte dir Whisky. auch nichts gegeben. Ich hab Whisky, du Hurenbock. Wir müssen es noch vor Dämmerung in Valentine reinschaffen. Oh, siehst du das? Ah, piss die Wand an. Wir sind mitten in dem Sturm gefangen. Das ist deine Schuld, weil du immer fressen musst. Naja, Essen steht über dem Gewetter. Solange wir es überleben. Da siehst du die Lichtung. Ich glaube, das ist Valentines. Nicht mehr weit. Die sind da.